Machen wir Lautstärke-Einstellung. Und hier steht ja schon da, Up Alkaline, Down Acidic. So können wir lauter machen, von 5 auf 10. Mir ist das zu laut. Acidic lassen wir wieder auf 5. Und dann heißt es Exit Filter. Genau, jetzt sieht man, Filter Size ist 4000 Liter und Filter Remain ist 3879. Und um Reset zu machen, macht man Alkaline Long gedrückt. Also lang. So, jetzt ist bei 4000 wieder. Und jetzt kann ich wieder rausgehen. Jetzt mache ich hier eine Zeiteinstellung. Der sagt hier halt, ob im Standby die Zeit an sein soll oder nicht. Und ich will, dass sie an ist. Und dann mache ich hier Mode wieder. 2013, 16, 17. Mode. Mode. PM. Stimmt alles. Die Feineinstellungen. Man kann nämlich jede Stufe nochmal stärker oder schwächer machen. Dazu macht man bei Stufe 4 an. Und jetzt Stufe 4. Ich drücke die beiden. Da sehe ich PWMs 200. Und ich kann es jetzt nochmal extra stärker machen. Bis 250, glaube ich. 245 ist das höchste. Und ich denke dann speichern. Und jetzt schau mal, ob das immer noch so ist. Ja, ist geblieben. Also speichern mit Voice immer. Jetzt schauen wir uns die Stufe 3 an. Mal auch größer. Machen wir 200. Und somit habe ich die letzte und die vorletzte Stufe nochmal extra stark gemacht. Speichern. Dann mache ich die Stufe 2. 50 ist da nur. Ich habe einfach alle grundsätzlich mal um 50 erhöht. Dann kann ich nämlich den Durchfluss schneller fahren. Und 1 schauen wir uns auch noch an. 30, dann mache ich jetzt da raus 50. Und 60, 70 macht er jetzt. So. Und jetzt kann ich den Durchfluss grundsätzlich ein bisschen noch höher machen, weil er insgesamt leistungsfähiger ist. Ja, jetzt machen wir mal 2,5. Und siehe da, violett. Also man kann bei der Anlage wirklich alle möglichen Sachen einstellen, was man bei anderen Wasserionisierern nicht so kann. Dazu drückt man hier diese beiden Knöpfe, das sind praktisch die Experteneinstellungen.
Und hier bitte, wenn es geht, nicht ändern. Lassen Sie lieber bei Stufe 2, man muss ja nicht das Ganze übertreiben. Es ist schon stark genug. Hier kann man noch Sprache ändern, aber es gibt keine deutsche Sprache. Nicht, brauchen Sie also nicht suchen. Englisch. Dann bei 0,8 Liter pro Minute startet er. Das könnte ich auch höher tun, weil ich sage, ich will nicht, dass er so früh schon startet, lieber ein bisschen später. Das ist sozusagen der Minimaldurchfluss, wo er starten soll. Dann bei 1 Liter pro Minute sagt er, der Fluss ist zu niedrig, das ist auch okay so. Der schaltet sich automatisch ab, wenn der Fluss 0,7 Liter ist, das ist okay. Vorher schaltet er sich nicht aus, aber er warnt. Das ist der Leckage-Durchfluss, wenn da irgendwas nicht stimmt, aber da muss man jetzt nichts ändern. Filter 1 Setting, Filter Setting 2, machen wir Filter 1 Setting nichts ändern. Alkaline Level 4, ja, weiß auch nicht. Acidic Level 4, Filter Size, das ist sehr interessant, weil man hier eben die Filterlaufzeit selber einstellen kann. Wenn man sagt, ich habe ein sauberes Wasser, kann man das auf 6000 erhöhen. Oder wenn man sagt, ich habe ein schmutziges Wasser, kann man auf 3000 erhöhen. Ich finde 4000 Liter ist eine gute Zahl. Das interessiert nicht. Auto Cleaning sollte auf Yes sein. Und da könnte man jetzt hier noch die angezeigten Werte noch verändern. Ich weiß, dass so wie ich eingestellt habe, die Stufe 1 eher 7,7 hat, die Stufe 2 noch nicht 9,2, sondern eher so 8,2. Die Stufe 3 hat schon so 9, ja, mit der Einstellung jetzt. Stufe 4 hat dann schon 10,5, ja, kann man sagen. Oder eigentlich so 10,4. So, die sauren Stufen interessieren eigentlich nicht so, aber ich kann es jetzt noch mal so einstellen ein bisschen, weil da passiert oft nicht viel. Die tatsächlichen Werte sind ungefähr hier angedeutet, nach meiner Erfahrung. Das alles bitte nichts machen und da auch nichts machen. Und wenn man fertig ist, auf Voice. Cara a cara no espelho alheio, olhei e vi a natureza na intenção de falar.